Hallo und willkommen zum heutigen Video. Es gibt etwas Neues, ich nenne das Road to High-End. Ich kaufe günstig Komponenten für Rechner ein, handle da ein bisschen mit den Personen, die am anderen Ende sitzen und diese Teile verkaufen. Da gehen die Grüße raus an Dimitro. Sei gegrüßt, danke für dein Entgegenkommen und danke für den Prozessor. Ja, wir kommen gleich mal zur Preisliste, damit ihr einen Überblick habt, was ich dafür so ausgegeben habe. Und zwar fangen wir an mit dem AMD Ryzen 5 5600X. Als Grafikkarte habe ich die 6650 XT von AMD genutzt. Das Mainboard ist ein B550 Aorus Elite V2. Der PureRock 2 kühlt die CPU. Als SSD nehme ich die Crucial P3. Der Arbeitsspeicher ist Kingston Fury Beast mit 3600 MHz. Das Pure Power 11 600 Watt Netzteil versorgt alles mit Strom. Und hier passt das Bild leider nicht ganz, aber ich habe ein günstiges Gehäuse schon vorinstallierten Lüftern genutzt und habe dafür 732,33 € ausgegeben. Genau, so, ich wünsche euch erstmal viel Spaß beim Zusammenbau. Schaut euch das an und am Ende des Videos hören wir uns dann nochmal.
Der Rechner ist also einsatzbereit, ist gestartet worden, passt, funktioniert. Sieht auch jetzt gar nicht so schlecht aus, hätte schlimmer sein können, sagen wir mal so. Das Gehäuse ist jetzt, muss ich sagen, das ist von Intertech, das CX-C2, glaube ich, wenn ich es recht in Erinnerung habe, ist jetzt nicht gerade das Gelbe vom Ei, auch für das Cable-Management. Naja, gibt bessere, sagen wir mal so, aber das ist ja immer eine Preisfrage. So, für den Rechner habe ich ausgegeben 732,33 € in Summe und habe den zum Verkauf stehen für 800 €. Schauen wir mal, was passiert. Das ist jetzt nicht sehr viel Gewinn. Man muss aber dazu sagen, dass das ja schon alles ziemlich am Limit ist und andere auch Billigteile einkaufen können. Na, wer selbst ein bisschen handwerklich begabt ist oder wer sich für Technik interessiert, der kriegt natürlich seinen Rechner auch selber zusammengebaut. Ihr als Abonnenten seid auf jeden Fall gefragt, damit zu entscheiden, was wir denn als nächstes hier auf den Markt stellen, was wir zusammenbauen. Ihr könnt da auf jeden Fall gerne erstmal einen Kommentar da lassen. Wer noch nicht Abonnent ist, vielleicht den Kanal abonnieren, das wäre auf jeden Fall recht cool. Und dann gibt es dann so eine Community-Abfragen von mir. Ich denke mal, kommende Woche fängt es dann an. Und da könnt ihr auf jeden Fall mit abstimmen. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und ich hoffe, ihr seid genauso euphorisch wie ich auch für dieses Projekt. Und dann schauen wir mal, was daraus wird. Viel Spaß und bis bald.